und des Heiligen Geistes. Amen. Wir beten den kleinen bunten Rosenkranz zur Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebte Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebte Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebte Braut. Durch das mit siebenfachen Schwert durch Bote Herz Mariens betrachten wir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus, die Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wundern. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wundern. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wundern. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wundern. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wundern. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste, Deine heiligen Wundern. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste, Deine heiligen Wundern. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste, Deine heiligen Wundern. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit Durch das mit siebenfachen Schwert des Broteherz Mariens betrachten wir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus, die Wunde der linken Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Durch das mit siebenfachen Schwert des Broteherz Mariens betrachten wir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus, die Wunden des rechten Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit Durch das mit siebenfachen Schwert des Broteherz Mariens betrachten wir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus, die Wunde des linken Fußes, Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden Durch das mit siebenfachen Schwert des Broteherz Mariens Betrachten wir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus Die Wunde der rechten Seite Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit durch die Verdienste deiner heiligen Wundern. durch die Verdienste deiner heiligem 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 Wundern. In Ewigkeit, Amen. Maria mit dem Kinderliebe. Uns allen deinen Segen gib. Die Verdienste deiner heiligem Wundern. Vielen Dank.